Netflix! No, Netflix! Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Es ist wieder Freitag. Es ist wieder der Tag, an dem verdammt viel Musik rausgekommen ist. Die Trends sind wieder voll mit Mucke und wir werden uns auf jeden Fall einiges anschauen. Ich weiß jetzt nicht genau, wie viele Songs gedroppt worden sind, aber ein paar Künstler habe ich so im Kopf. Es ist natürlich MC Bilal, den schauen wir uns jetzt an. Und zwar den Song Keine Träne wert, hört sich nach sehr emotionalen Scheiß an. Wir haben Farid Bang, wir haben wieder den lieben, Moment, ich sag euch, den lieben Alpagan. Ja, zusammen mit Daniel Terranova bin ich auch gespannt. Ja, das werden wir auf jeden Fall uns alles anschauen. Und es sind noch ein paar mehr. Samra hat auch was gedroppt, also auf jeden Fall noch ein paar mehr Leute mit dabei. Aber zuallererst. MC Bilal mit Keine Träne wert. Krass, also 600.000 Aufrufe ist auf jeden Fall sehr, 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 sehr krass. Respekt. Ich habe noch gerade eben den Song von ihm geguckt, beziehungsweise den vorherigen Song nochmal angeschaut, wie viel der Aufrufe hatte. Und der letzte Song, der von ihm rausgekommen ist, vor diesem, war vor 2 Wochen und hat noch nicht mal halb so viele Aufrufe. Nicht mal halb so viele. Er hatte, glaube ich, 200 noch was 1000. Das können wir auch gemeinsam von mir auch checken. Ganz kurz. Der hatte noch 200.000 Aufrufe und der hat schon 600. So, wo war er denn? So, da. Ja. Der Song MC Bilal, ich brauche dich jede Nacht. So, da. Ja? Hat nur 294.000 Aufrufe und der hat 600. Respekt. Wirklich, Respekt. Wie das zustande kommt, keine Ahnung. Ich hoffe, er war nicht bei Kai. Ansonsten, lass uns das mal reinkloppen. Ich habe auch schon beim letzten Song gemerkt, er ist eher so, glaube ich, ein sehr emotionaler Typ. Macht sehr emotionale Songs, wenn ich das so richtig betrachte, also seit längerem, ja, ich sag mal erstmal so. Das ist natürlich sehr geiles, sehr geiler Bild, ja, so diese Entfernung, ah, so metaphorisch, ich bin weit von dir entfernt. Ja, ich bin weit weg. Könnte aber auch heißen, wir haben uns sehr weit auseinander gelebt. Ja, könnte auch heißen. Luana. Ich hab gedacht, die Wunden werden heilen. Ich hab gedacht, andere Gedanken lassen mich von diesem Schmerz befreien. Hab mich versucht abzulenken in der schwersten Zeit. Denn nur so dachte ich, könnte ich mit dir fertig sein. Boom! Ja, ich hab so gesehen den Nagel auf den Kopf getroffen. Sieht so danach aus, als hätten die sich so ein bisschen auseinandergelebt, aus den Augen verloren. Sehr weit weg, deswegen dieses Bild. Sehr schönes Bild, muss ich sagen. Habe versucht dich zu vergessen, aber merkte gleich, der Gedanke ohne dich ist, was mein Herz zerreißt. Der Gedanke ohne dich ist, was mein Herz zerreißt. Ich hab zu Gott gebetet, wegen dir nie mehr zu weinen. Doch jede Träne, die jetzt... Oh, habt ihr gehört? Diese in dieser Stimme, dieses nie wieder mehr zu weinen. So, als würde man versuchen zu weinen. Ich hab zu Gott gebetet, wegen dir nie mehr zu weinen. Doch jede Träne, die jetzt fließt, ist der Beweis, dass ich alles, was ich dir sag, ehrlich mein. Ich hab gedacht, du bist die Eins und dein Herz wäre... Boah, ich weiß nicht wieso, aber wenn ich jetzt so anschaue, sein Gesicht, ja, mir ist das letzte sogar aufgefallen, der sieht so ein bisschen aus wie Menderes. So ein bisschen aus wie Menderes. Ich weiß nicht, ob ihr den kennt, dieser Typ, der sich 1000-mal in DSDS beworben hat, Menderes, ich glaube, guckt euch mal an, der sieht echt, Alter, der sieht fast 1:1 aus wie Menderes. Moment, ich zeig euch mal das Bild. Ja, MC Bilal da, links. Okay, die Nase verrät. Aber guckt euch das mal an. So, guckt euch mal an.
Menderes, MC Bilal. Fast 1:1. Nein, doch für eine echte Beziehung fehlt dir die Ehrlichkeit. Dir fehlt die Ehrlichkeit, du bist nicht ehrlich, nein. Deswegen werde ich ab heute mit dir fertig sein. Pack deine Sachen, bitte geh, nein, ich werd nicht weinen. Ich werde Stärke zeigen und somit mein Herz befreien. Auch wenn ich dich vermisse, du bist keine Träne wert. Auch wenn ich nichts mehr esse, du bist keine Träne wert. Auch wenn dein... Jesus, sehr ergreifender Song. Das packt schon einen so richtig. Es könnte auch deshalb so sein, wieso der diese Aufrufe hat. Ja, es ist Januar. So gesehen nach Neujahr. Viele haben vielleicht eine alte Liebe verloren, neue gewonnen, haben sich getrennt. Ja, Weihnachten, also Dezember, sowohl Dezember als auch Januar, sind sehr dafür bekannt, dass dort, wie soll ich sagen, Paare auseinandergehen. Ja. Und meistens bei dem Essen bei den Schwiegereltern. So. Und deswegen vielleicht diese Aufrufe. Viele haben noch Herzschmerz, vermissen ihre Liebe. Dein Name nervt, du bist keine Träne wert. Und es gerade schmerzt, du bist keine Träne wert. Auch wenn ich dich vermisse, du bist keine Träne wert. Auch wenn ich nichts mehr esse, du bist keine Träne wert. Auch wenn dein Name nervt, du... Hier wäre richtig geil eine wunderschöne Frauenstimme. Irgendwie wenigstens nicht zu laut, so ein bisschen, um so dieses keine Träne wert zu unterstreichen. Du bist keine Träne wert, yeah. Und es gerade schmerzt, du bist keine Träne wert. Ich hab gedacht, ich kann nicht ohne dich. Ich habe oft zu Gott gebetet. Bitte verschone mich von dieser Frau, weil sie verlogen ist. Verschone mich, weil sie der Grund für meine Sorgen ist. Du bist gesunken. Ja, an liebe Jugend da draußen. Diese Sorgen werdet ihr irgendwann mal auch fühlen. Herzschmerz, Hass, vielleicht Eifersucht. Und irgendwo wird euch dieses Lied auf jeden Fall berühren, muss man sagen. Also ist geil, schön aufgefasst. Schön die Worte auch gewählt und auf einem wunderschönen Beat. Bitte denk nicht, dass du oben bist, weil du in meinen Augen sowieso gestorben bist. Ich will dich nicht mehr sehen, ich hab geschworen, dass du mich irgendwann mal sowieso vermisst. Ich hab dich so geliebt, ich hab dich so geschätzt. Meine ganze Zukunft habe ich auf dich gesetzt. Du warst perfekt in meinen Augen, Mann, ich... Digga, was für geile Worte. Ich hab die Zukunft auf dich gesetzt. Zukunft habe ich auf dich gesetzt. Du warst perfekt in meinen Augen, Mann, ich schwöre es dir. Auch wenn wir uns gestritten haben, Baby, du gehörtest mir. Sag mir, was ist los mit dir? Was ist bloß passiert? Wer hat dir was eingeredet? Sag es mir, ich schwöre, ich könnte weinen, aber... Digga, das ist ergreifend. Das ist ergreifend. Ich könnte jetzt selber weinen. Wisst ihr, das erinnert so ein bisschen an die alten Zeiten, wo noch die erste Liebe mal gegeben hat. Also, ja, und erinnert irgendwie einen so danach. Gleich kochen die Gefühle hoch, muss man sagen. Allein schon wegen diesem wunderschönen Beat. Aber mach es nicht, doch für jede Träne, die bisher gefallen ist, hasse ich dich. Auch wenn ich dich vermisse, du bist keine Träne wert. Auch wenn ich nichts mehr esse, du bist keine Träne wert. Aber diese Ketten, sehr männlich, staatlich, muss ich sagen. Warum gleich zwei? Keine Ahnung. Mir reicht schon eine, Alter, die ist schon schwer genug, aber gut. Auch wenn dein Name nervt, du bist keine Träne wert. Und es gerade schmerzt, du bist keine Träne wert. Auch wenn ich dich vermisse, du bist keine Träne wert. Auch wenn ich nichts mehr esse, du bist keine Träne wert. Boah, diese Gegend ist wunderschön. Das ist Deutschland, definitiv, aber wo? Kann man das irgendwie hier sehen? Nein. Auch wenn dein Name nervt, du bist keine Träne wert. Und es gerade schmerzt, du bist keine Träne wert. Also, sehr emotionaler Song. Geht auf seinen Kanal, checkt ihn ab. Vielleicht wird es euch gefallen, ja. Song auf jeden Fall sehr emotional. Erinnert so alte Zeiten irgendwie. Im letzten Song habe ich schon gemerkt, der Typ macht sehr emotionale Sachen. Greift gewisse Sachen auf, die so ein bisschen einen wirklich unter die Haut gehen. Und deswegen mag ich das. Ich mag das. Ja, ab und zu muss man auch Abwechslung haben. Nicht immer so diesen Hardcore-Rap. Sowas Gefühl für Volles ist auch immer wieder schön. Wir sehen uns. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi.